Hallo und willkommen zurück zum Let's Play von Pokémon Feuerrot Edition. Ich nehme hier jetzt gerade mit ein bisschen Risiko auf, weil ja gleichzeitig läuft noch Rayman Origins und ich musste pausieren, weil es gelaggt hat. Und ich tue noch einen Rayman Origins Part in 1080 Pixel rendern. Also recht risikoreich das Ganze. Hey, ich will Select. Danke. Wie ich letztes Mal gesagt, machen wir uns auf den Weg nach, wie heisst die Stadt? Fuchsania City mit der Safari-Zone. Da muss man da runter. Das ist, glaube ich, ein Radweg, darum habe ich das Velo genommen. Haha. Ja. Machen wir uns auf den Weg dorthin. Nein, danke. Ich will nicht ins Einkaufszentrum. Ämu nicht. Wie? Seit wann? Oben durch. Einfach oben durch. Danke. Wenn ich schwöre, wenn jetzt da ein scheiß Relaxo. Das ist vorher nicht da. Hallo. Manchmal erschreckt es mich, wie intensiv unsere Liebe ist. Oh mein Gott. Wie uninteressant. Redheads. Galoppa und Vulnona. Feuer-Pokémon. Ja, Markanische Bedroher ist recht gäbig. Aber ich tue ihn gleich auswechseln, und zwar für Artyom. Tausch. Und Simsala macht mal Gedanken gut. Gedanken gut finde ich echt gut. Gerade am Anfang von einem Kampf, er bekommt fast keinen Schaden mehr. Und kann etwa jedes One-Hit killen. Oh Mann. Was ist das? Was bringt das schon wieder? Nein, ich hab's vergessen. Nein! Ja, hat er gesehen. Das hat normalerweise viel mehr abgenommen. Aquavelle. Und Psystrahl. Oh, ne, egal. Er ist jetzt eh tot mit Gedanken gut. Also weg Gedanken, ja, hat er gesehen. One Hit. Also! Du kannst Oh, er kann nicht recht. Hui, hui, hui. Auch fast alles plus 3, das ist nicht schlecht. Alle bekommen EP. Ja, Schlauheit. Schnell Glut also auf ein Wasser-Pokémon ist immer gut. Der ist immer gut. Ah Mann. Mach nochmal Aquavelle und du machst Konfusion. Der ist endlich tot. Das ist mühsam. So, ist gleich tot. So, alle bekommen EP. Oh, Simsala erreicht Level 34. Nicht so viel Spezialgriff leider. Oh, aber Uwe sieht auch bei einer Niederlage cool aus. Ah, la, la, la. Da rein. Da rüber. Boah, jetzt kommt da nicht ab. Was ist das? Ibitak, Ibitak. Hallo. Du hast meinen geheimen Unterschlupf gefunden. Bitte erzähl niemandem davon. Du bekommst auch etwas von mir. Simo erhält VM2. VM2 ist fliegen. Damit kannst du in jede Stadt zurückfliegen. Sie wird dir von Nutzen sein. Natürlich wird sie das. Eine von der gäbigsten VMs. Ist auch recht stark. Tauboga. Du, ja, genau. Ja. Ja, welche? Windstoß. Maschine bereit. Und fliegen. Jawohl. Verpiss dich, verpiss dich. So. Jetzt können wir auch gäbig in jede Stadt fliegen. Ja, das ist eine von der Hallo? Hallo? Abe? So, danke. Fliegen. Ja, wie ihr seht, ich kann etwa jede Stadt fliegen. Wo findet man jetzt den? Prismania? Ich gehe mal auf Prismania. Irgendwo ist so ein Team Rocket Gebäude. Und da muss man her. Für ein Slipscope. Prismania Villa. Nein, das ist nicht. Nein, hier ist nicht. Ja, ein bisschen vorspulen da, sonst sind wir noch ewig, bis wir die Stadt gefunden haben. Da ist da Saffronia. Die Arena machen wir noch nicht. Ja, da seht ihr, da ist Team Rocket unterwegs. Was ist das? Hallo, lass mich durch. Boah, fick dich. Kein verdächtiges Kind. Ja, tut mir doch. Ja! Nie nach kann man rein. Cool. Strich, Punkt, Strich. Boah, irgendetwas muss man noch machen. Wo muss man her? Hallo? Ich war so sicher gewesen, dass man näher über den Radweg. Da kann man auch nicht durch, da sind wir schon gewesen. Da ist unser Relaxo, genau hier. Mann. Dreck. Gagu. Also, da können wir noch nicht durch. Mann. Dann machen wir mal das da hier. Das ist nämlich recht einfach. Für unser Simsala ein bisschen zu trainieren. Das ist nämlich so eine Kampfarena, habt ihr ja gesehen. Auf Doppelkämpfe habe ich eigentlich keine Lust. Also, jeden zu ansprechen. Eine Herausforderung von Schwarzgurt Satoru Machollo! Los! Ui, Level 32, nicht schlecht. Psystrahl. Sehr effektiv, One-Hit. Ist alles schon klar, mir. Ja. Maschok. Nein, nicht wechseln. Hei, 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 hei. Psystrahl. Und wieder One-Hit. Das ist noch ein geiler Sprite vom Maschok. Riesige Fresse. Also für alle, die es nicht wissen, Sprite ist so das Bild vom. Boah, wie soll man das erklären? Ah, Skype. Grugu, nerv jetzt nicht. Mann, ist das peinlich. Ei, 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 ei. Grugu, ich nehme grad auf. Strich, Punkt, Strich. Und Visual Game Advance. Und die Maus ist im Weg. Super gemacht, 7 12. Und nächster Gegner, hallo! Ja, Unbefugnis der Zutritt in unserem Kampf schon verboten! Nein, es ist die Tür offen für alle. Weil ich meine, der Schwarzgurt Shiteru mit seinem Machollo kann wohl jeden besiegen. Ausser vielleicht der Tattenkreis, der noch nie einen Kampf gewonnen hat. Von Part 13. Glaub. Psystrahl! Und fertig. Ah, was ich auch noch machen will, ist, meinem coolen Simsala Spukball beizubringen. Weil Spukball ist die stärkste Geistattacke. Und da Geist sehr effektiv gegen Psycho ist, ist das eigentlich noch eine coole Wahl. Coole Wahl. Nein, ist keine coole Wahl, ist eine coole Wahl. Insider. Rassaf. Nicht schlecht, das Rassaf, das habe ich auch. Aber leider ist dies schwach. Einfach nur, weil es dies ist. Wobei, meins wäre auch mit einem Psystrahl von einem Simsalat tot. Egal, egal. Was ist das für ein Kabel hier auf meinem Tisch? Egal. Und Level 35. Ja, nicht so hohe Werte, sehe ich grad. Ja. Hallo. Keine Herausforderung ist mir zu hart. Ich zertrümmere Steine mit bloßen Händen. Und meinem Bart, nur damit es einen Reim gibt. Trollol. Rassaf. Tippe auf 33. 36. Nicht schlecht. Ah, jetzt habe ich Konfusion eingesetzt. Fail! Bitte stirb, bitte stirb, bitte stirb. No. Typisch Pokémon. Jetzt kann das Kreuz. Boah, jetzt bin ich auch. Oh, Kreuzhieb. Ist ja beide von den stärksten Attacken. Also Kampfattacken. Hoffentlich legt mein Rassaf das auch, weil die Attacke geht richtig ab. Kreuzhieb, also Kreuzhieb. Autsch, ich habe eine Prellung. Ja, wegen dir müssen wir jetzt uns noch heilen, du Hure Gaguesser. Fünffach schneller und. Hey, ich hasse es, wenn ich auf das L drücke. Mann! Du drückst viel auf das L. So, nächster Gegner. Stopp! Zieh deine Schuhe aus! Nein. Alte. Menki. Das können wir jetzt aber mit Konfusion fertig machen. Simsala, los. Kann sein, dass ich jetzt zum Pokémon Center bin gerannt und mich nicht geheilt habe? Ai, ai, ai. Du bist doch schon 2:30. Und noch nicht 6 Uhr morgen. Komisch. Mann. Schon wieder ein Menki. Kannst du am Schluss noch das Rassaf haben, dass wir Level 36 können sein, bitte sehr? Das wäre noch cool. Bitte. Weil deine Menki, die kann mit Köder schießen. Es tut mir leid. Jawohl. Ich bin glücklich. So. Schwarzgold Melvin mit seinem Rassaf. Psystrahl, los! Mein Gott, ist das Simsala stark. Scheiße. Ich bin gerade am Überlegen. Vielleicht bräuchten wir noch ein Pokémon, das Hypnose kann. Puh, das habe ich gar nicht gedacht. Simsala verbrüht. Ja, Psychokinese, ich liebe die Attacke. Ich habe gerne etwas vergessen. Aussetzer. Eins, zwei und schwupp. Simsala hat Aussetzer vergessen und Simsala lernt Psychokinese. Da, Melvin, du bist scheiße. So, jetzt müssen wir noch mal heilen, aber mit Psychokinese ist eh jedes Pokémon tot. Jetzt gehen wir in die TMV-Box, auswählen, bla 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 bla. Und uns entscheiden, Spukball auswählen. Simsala lernt's. Versucht, kann maximal Attacke ersetzen. Welche Attacke? Konfusion. Oh mein Gott, das sieht so geil aus. Schwupp, Simsala vergaß Konfusion und Maschine bereit. Bim. Simsala lernt Spukball. Jawohl. Sonst haben wir, glaube ich, nichts so. Eisenschweif. Nicht schlecht. 100. Tafuk. Das kann ja viel lernen. Ah, aber das ist. Ich muss näher überlegen. Ja, jetzt kommt der gleich ein Team. Wobei, vielleicht kann ich. Sorry, ich muss schnell unterbrechen. So, ich schnell müssen die Lautstärke vom Movie Maker weg tun, weil ich am Rendern bin. Und es 99% hat. Willkommen, ich bin der Karatemeister. Ich leite diese Pokémon Arena. Du forderst mich heraus, also gut, ich kenne keine Gnade. Los! Ich kenne auch keine Gnade. Genichi, Kicklee. Das sieht ein richtig geiler Sprite. So in Kranich-Position. What's Teil. Psychokinese. Es heisst, glaube, gar nicht Chinese, sondern Chines. Aber ich habe schon immer Chinese genannt. Psychochinese. Nocturne. Nein, nicht wechseln. Ey, mir fällt gerade auf. Psycho kann ich auch mit der. Und, also warte. Ah ja, genau, das ist noch gäbig. Ich kann jetzt Psycho Arena mit dem Simsala richtig bashen. Und alle Psycho-Attacken sind auf Simsala nicht sehr effektiv. Und das Flugzeug ist draussen. Darum surrt es jetzt so. Ja, jetzt habe ich schnell müssen da schließen und weg und nein beim Movie Maker und jetzt sind wir schon wieder zurück. Bei mir ist die Musik ein bisschen leise, ich gehe so ein bisschen weiter rauf. Ja, schon besser. Was hat er gesagt? Ich bin deiner Gnade unwürdig. Trotzdem flehe ich dich an, unser Emblem nicht als Trophäe mitzunehmen. Zum Ersatz gebe ich dir ein preisgekröntes Kampf-Pokémon. Ja, das wäre Kicklee mit dem geilen Sprite. Und Nocjan mit dem schwulen Sprite. Das Nocjan ist leider auf Verteidigung ausgelegt. Ich habe es eigentlich immer cooler gefunden, bis ich herausgefunden, dass es mehr Verteidigung hat als Angriff. Und dann haben wir natürlich das Kicklee. Spitzname, nein. Bills PC. Genau, weil wir brauchen nämlich, das habe ich auch vergessen zu sagen, wir brauchen für einen EP-Teiler und noch ein paar andere recht gute Sachen, brauchen wir Gefangen 60, wir haben 24. Ja, ist nicht so gut. So, du, jetzt sollte ich die Arena aber machen. Ja, ich hätte jetzt gern gekämpft. Mann. Was? Oh Mann. Seit wann sind die blöden Wächter hier, Mann? Ja, heilen und bla. Ah, fick dich. Da kann ich auch nicht rein. Da kann ich auch nicht... Ich habe kein Haus. Fanclub, schon wieder. Wir alle sind hier sind Fans von Pokémon-Trainern. Wie sie im Kampf auftreten, sie sind der Inbegriff von Coolness. Wenn du weiterhin gewinnst, kann es sein, dass wir hier über dich sprechen. Hm. Langweilig. Ey, wo muss man jetzt durch, Mann? Was bist du hier? Spasti. Warte, sag kein Wort, du suchst dies hier, oder? Was? PM. Ja. Psychokines. Vor erst gerade ein paar Minuten haben wir sie erlernt. Jetzt haben wir sie schon als TM. Wo müssen wir jetzt durch? Verdammt nochmal. Ich schaue schnell auf die Karte. Ah, da ist ein Scheiß. Ich hab eigentlich... Mann. Bis jetzt haben wir die hure Team Rocket dort noch nie aufgehalten. Fuck die Wand an, hey. Jetzt gehen wir halt mal wieder zurück auf Saffronia, Dingsteil. Prismania meine ich. Da habe ich doch alles gemacht. Die habe ich doch besiegt, die Wichser hier. Und hier. Die haben wir doch letztes Mal zerstört. Oder hier ist der komische Lift da gsi, wo man dann ins vierte US kann. Habe ich etwas verpasst hier? Und da ist nicht der Giovanni abgehauen. Ey, ich weiss echt nicht, wo durch, Mann. Hure verfickte Scheisse. Nein, US 1. Ah, Mann, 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 das ist jetzt mühsam. Porca. Lass mich ab. So. Also in diesem Haus findet man nichts. Und da hinten, da kann man nicht her. Irgendwo muss man doch in das Haus, dort oben. Nein, ich will nicht da rein.